Hey zusammen und willkommen zum einem weiteren Let's Play Battlefield 3 und zwar wieder mit mir, dem und Janu, wie immer, und wir spielen mal Squad Deathmatch. Hey zusammen. Oh Scheiße, wir sind uns getrennt. Yes, first Ich kill. hab einen Killer. Hinter uns. Ja, Ah, einer. Jo, aber ach, ich bin jetzt da gerade tot. Scheiße. Boah, hat mich Probieren, zu euch zu kommen. Achtung! Ja, einer geht zusammen mit dem Fallschirm machen, gumpen. Aber dort ist immer noch. Hört ihr die? Nein, scheiße. Hey, an Es ist noch Nein. der dritte der gewesen. Frontgriff freigeschaltet. Scheiße. Ja, eben mal so ein bisschen zur Erklärung. Oh. Ich spiele zwar jedes Mal mit der MP7, ist vielleicht ein bisschen langweilig, aber ist einfach die Hey, Waffe, die mir mit Nein, Abstand am gäbigsten geht. Wegsnipert. Wegsnipert. Der Ding ist das, ja, der. Der Randback, nein, der hat Lelevi. Der Love. Oh, Oh, fuck. Wir sollten nicht so wegsäckeln, wir sollten zusammenbleiben, sorry, mein Fan. Ja, Medic King. Warte, ich Oh, merci. Wo ist der? Oh! Verarscht. Der ist gerade dort gehockt. Nein, das kann nicht sein! Scheiße, der andere ist ausgestiegen aus dem LAV und ich war gerade drinnen gewesen, aber es hat mich noch einer gemacht. Wir sind gerade hure am Failen. Oh ja. Ah, was haben wir? Vier? Ja, sie sind vor, die einen sechs. Ja, der hat jetzt gerade alle von uns gekillt. Sind wir alle zusammen? Ja, wir zusammen. Also, die leben, bleiben als Medic hängen bleiben. Easy, hängen bleiben. Ja, wir haben nur Max ausser du. Das ist vielleicht nicht so gescheit. Mo, das ist gescheit. Also ja. Ja, was Ja, kostet Snipers, es noch? Snipers. Ja, easy, Sniper kannst du eigentlich noch. Oh. Schwör! Der Block. Du, ich hab grad gesehen, wie der ist gewässert. Und Der Hure. siehst du dann plötzlich, boah, wieso? Das war jetzt hure geil gewesen. Also, ey, wieso? Unser Teamkollege säckelt einfach weiter. Das ist. Der ist ein bisschen dumm, habe ich aber das Gefühl. Er ist gestorben. Oh, dort ist alles voll. Oh Alles ja. voll. Alles voll! Hier, es kommt einer. Wo? Nein, Einer. linke Seite, der ist linke Seite durchgesäckelt. Oh ja. Anne. Noch oben auf dem Container ist, glaube ich, einer im Container da. Hey, Oh, Scheiße, wir werden von allen Seiten an. Ah ja, Da. oh ja. Oh, Fabu, der ist Scheiße, da. Janu. Nein, fast verwünscht. Kann mich nicht überleben. Bist du in der Nähe, Fabu? Ah, mehr Was zocken. haben wir? Neun? Wir Ja, sollten, glaube ich, ein bisschen mehr aufpassen. Ja. So wie ich. Einfach mal gerade für den Säck. Der HT Litus. Wenn noch der Devon oder so da wäre, dann wäre der HT Litus nicht da oder so. Oder wie wäre das wäre? L96. So ein Hunger. So ein Hunger. Der ist aber hure gut im Fall. Der ist jetzt nicht schlecht. Oh ja, noch kommt einer um die Ecke. Ah, fuck! Ja, nur der hat nicht mehr viel Leben, pass auf. Den nimmst du oben drauf, jetzt sind zwei, jetzt sind zwei. Ah, Nein! Der andere! Oh, aber Oh, ich hab der den ist, Hure. jetzt hat er 12, so Nein, verrückt. 14 ist ein anderer. 14 ist ein anderes Squad, die sind besser. Boah, ey. Irgendwie zählt es nicht alle Kills, kann das sein? Wir haben ja eigentlich 15 Kills. Ja, irgendwie dunkt es legt sich ein bisschen um, ja. Oder Nein, ja, das ist, glaube ich, nicht lag, das ist einfach. Ah! Da vor! Scheiße. Die Ey, willst du mich verarschen? Wie habe ich den jetzt nicht getroffen? Hey, der Tank ist gespawnt, Giela. Gang einfach rein. Ja, ich bin drauf zusäckeln, ich bin drauf zusäckeln. Ich kann grad nicht, die Sonne blendet mich, hure schwule Sonne. Babu, willst du einsteigen? Nein, ich bin grad hier Ich bin schon drin. an einem ziemlich ungünstigen Nee, Ort. Scheiße. Ah, ich kann rausballern, wenn schon. Yes, Double Kill. Also, ich tue ein bisschen links, rechts schauen. Ja, aber vielleicht müssen wir fliegend wechseln, das ist, ich kann reparieren oder so. Achtung! Linke Seite! Ja. Ich spawne jetzt nicht mehr am Truck, das ist ein bisschen langweilig auf der Seite zocken. Also ich spawne schon bei euch, aber dann steige ich aus. Ah, vielleicht hätte ich gescheiter. Ja, Ah, ja, nein, ist gut, merci. Es ist noch gerade einer. Wo denn? Einer ist gut. Ja, oder vielleicht hast du ihn noch genommen. Nein, ja, keine. Oh, wir werden Die anderen haben 23. So. Der HT Litus ist wieder ausgestiegen, der Idiot. Der da oben. Geradeaus! Wo? Ja, Ich sehe Hanna. nicht gerade aus. Aber sie sind noch drinnen. Es ist noch Achtung, einer auf dem drinnen. Kran wird, auf dem Kran. So Ja, Flam, ja. so Flam. So So klar. Flam, so. Oh, da Giele, drei! Double Kill, Double Kill! Rauch, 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 Rauch. Ah nein, das ist nur Soflam, das ist nur Soflam. Ja, aber gleich, da können wir uns entspotten. Shit! Ich bin nicht Okay, dumm. wir sind getroffen. Fliegen wechseln! Demo gehst du ins Eis. Ja. Los. Flüg, fahr ein bisschen vor. Nein, nein, nicht! So bleiben! Und dann bin. Nein! Bleiben! Geradeaus. Gut. Wo Nein, geradeaus? nicht. Wo? Er ist weg, gerne genommen. Gut. Nein, nicht gut. Da geht wieder. Oh, kannst du wieder Ja, reparieren. bin Oh dran, nein! dran. Inger, ich habe Da ist er, ihn. bin tot. Bin tot, Giele. Oh, raus. Nein, sie Aber ja. Da ist noch einer! Fuck! Scheiße. Das war ein bisschen dumm gewesen, aber ich habe ihn nicht gesehen, sorry. So gut. Ich lebe Also, noch was grad. ist? 22:27. Ich bin lebe nicht mehr. Boah, die sind hure gut, scheisse. Ja, jetzt eins. Ja, wie wo? Ich spawne mal beim HK Litus. Ja. Ja. Hure geil Name. Shit, das hat. Ja, im Battlefield Oh, heisse ich HK Litus. Oh, scheisse. Hast du ihn? Hast du ihn? Demo? Ja, ich habe ihn. Sie kommen hinten rein. Also links hinten rein. Oh, Granate! Oh, shit, 4% Leben. Hilfe bei Kill. Ey, Giele, bleiben. Wo ist der HK Lidl? Der ist wieder irgendwo. Ah, scheisse, er hat mich genommen, ich habe ihn genommen. Kann mich jemand wieder beleben? Gut. Merci. Ich nicht. Sind wir sie wieder ein bisschen am Aufholen? Oh, shit! Betroffen. Nice. Kommt einer, kommt einer, kommt einer. Lol, wer hat mich jetzt den genommen? Ist verarscht. Wenigstens hat mich der liebe HK Litus wieder belebt. Da ist schon einer Ja, mit der auch Smo am 3 Fetzen. Oh, Irgendein dummer Sieg. der geht jetzt gerade vor uns durch. Gut, der ist tot. Ja, ich habe auch einen genommen. Ey, wenn spawnt Ja, vielleicht der das mein. Fahrzeug. Das sollte Ey, die anderen sind hure gut. Aber die sind nur am Sniper. Aber wir sind jetzt wieder am Aufholen. Ja, es geht. Könnte auch besser gehen. Shit, einer in den Ding innen. Hinten Ja, kommt von einer. hinten schon noch einer gekommen. Ja, Scheisse. 32:35. Ey, das Boah, geht hure shit. ab. Das müssen wir mal mehr aufnehmen. Finde ich. Ich Bist sehe, du bin safe? mit dem. Bist du Bin safe? mit dem. Du bist Ja, safe. kannst kommen. Hey, das Fahrzeug ist gespawnt. Jawohl! Nein, scheiße. Boah, ist das knapp gewesen. Ja, 2% Leben. So. Jetzt. Shit, ist das knapp gewesen. Ja, immer noch 2% Leben. Oh, der andere ist tot. Nein, Mann, soll ich ihn gehen wiederbeleben? Wo jetzt irgendwelche Kill Leute. Ah, die Leute, ich Oh, weiss warum. von dort. Ich weiss warum, dass es vielleicht manchmal die Kills nicht hat zählt. Weil, Der HK Litus ist sie gerade wenn am du Zerstören. wiederbelebst, Okay. das zählt auch die Kills nicht, sonst macht Ja, das mach keinen ein bisschen die Sinn Wand eigentlich. kaputt. Das ist gut, das ist gut, das ist gut. Ja, aber ein TDM zählt sie ja. Hier, Giel, es kommt einer mit dem Fallschirm, aber Jo, Oh ja. habe ich nicht können spotten. Ja, das sind ein Sniper. Hey, links sind drin, hinten ist der Ingenieur. Trust me, I'm Tot. an engineer. Oh, nee. Wo ist der? Ah, da ist noch genommen, gut. Zurückziehen, Giel, hä? Jo, Ja, fress weg. ja, nicht in die Wange reinfahren. Ich bin so unfähig in dem Fahrzeug. Warum steigt der plötzlich immer aus? Dort hinten ist noch einer, ich habe ihn gespottet. Ja, jetzt auch gerade einen gesehen. Im Litus ist einer. Schon? Der macht, nein, da geht's sonst. Nein, da beim grünen Shipped Container. Beim Grünen. Das war vier gewesen, glaub ich. Der muss, glaub, farbenblind. Oder von hinten! Geradeaus, geradeaus! Oh! The fuck? Beide genommen. Schnell, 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 schnell. Oh, Achtung, Wir kommt müssen einer. Reparieren, reparieren. Easy, Dömu, eins, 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 eins. Wechseln. Von wo, von wo, von hinten? Der hat grad Mine wollen legen, nicht hinter sie fahren. Ah, mal, er hat sie nicht gelegt. Gut. Easy. Oh! Oh, schau mal. Vier Tickets, Giele! Oh, von hinten ist aussteigen. Einer. Gut. Wieso? Ja, aber der hat uns jetzt gerade mit C4 oder was auch immer hat er hat genommen. Oh, sie sind wieder Geradeaus drinnen. ist. Nein, links. Aussteigen, aussteigen, reparieren. Da, Janu, Janu. Ja, der nicht. Ja, scheiße. Fuck. M23 hab ich genommen. Kann mich jemand wieder beleben? Nein, ich kann Ich nicht. kann- Ich bin nicht. Ja, ah, Scheiße, ich bin sorry. tot, bin tot. Oh, scheiße, wir haben jetzt grad, Kill, zwei Kills, dann müssen wir haben grad vier Deaths gehabt. Das Ja, gibt wir nicht müssen- auch grad zwei vier Punkte. Kills, Giele, zwei Kills. Schau, wie es nicht jetzt Zwei grad Kills. Punkte gibt, weil niemand hat können wiederbeleben. Easy aufpassen jetzt. Da unten ist einer. Da ist einer irgendwo. Gone weg. Oh, Granate ist gekommen. 48. Zwei Grüne. Ey, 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 schnell, Wir schaffen es. Oben drin. Oh, überall. Scheiße. Was ist sie, was ist sie, was ist sie? Bleiben Nein, ich bin stehen. tot, bin tot. Mit in den Dingen. Ich weiß nicht. Ist ja einer nur. Oh, ja, ist gut, einer ist Ah, noch. einer. Gut. Wir haben Ah, keinen Death kassiert, keinen Tod kassiert. Wenn wir das nur. Ey, Kill, Ah. ey, Kill. Ein Kill, ein Kill. Wo? Musik. Ey, ohne Scheiß, das macht mich gerade hure nervös. Yes! Ja! Super! Winner! Ey, so geil! Schön gewesen, Giele. Jawohl! Ah. 21, 7. Ja, es geht, Shit, KD ist nicht so oh. blendend, Ey, aber. Sogar neutrale KD. Hey, das Bravo! Sogar ein Front. Sogar ein Frontgrip. Hey, Jawohl. das müssen wir mehr spielen, Mann. Im Fall schon, das fetzt hure. Das geht jetzt beim Auftrag weiter. Ja, ich weiss, beim potenziellen Russen. Musst ja fünfmal gewinnen. Professionell, aber ist gleich. Potenz. Oh, Scheiße. Meinst du etwa nicht noch grad potenter Russ? Ja. Ah, siehst du, wie sie alle gerade rausgehen? Easy. Das wär's gewesen. Das wär's gewesen. Merci fürs Zuschauen. Vielleicht schaut ihr das nächste Mal wieder rein. Ja, vielleicht. Also, tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Ciao.